alle zusammengeschoben, weißt du? Hier ist gar nicht der Haken mehr drin und so. Komm jetzt mit und so, wie es selber etwas Besonderes ist, wird es auch ein ganz außergewöhnliches Fohlen vom zweifachen Bundeschampion Escolar. Ein Fohlen im Grunde genommen das, was man sich wünscht: Substanz, Bewegungskraft der Sonderklasse, überragender Schritt, insgesamt ein Fohlen, alles elastisch, alles bergauf, 1A und Goldmedaille. Ja! Ich raste aus. Dahinter geht mit der 52